Mein Name ist Markus. Wir verlassen im Moment den Rheinfall, gehen zuerst 2 Kilometer flussabwärts bis zum Schwimmbad Dachsen. Dort macht ihr die Kehrtwende, kommt dann zurück an den Fall und verweilen 10 Minuten am Schluss direkt am Fall. A warm welcome to our round trip at the Rhine Falls. My name is Marcus. We do leave the falls for the moment. We go down the river for about 2 kilometers. Then we turn back and get close to the falls and spend the last 10 minutes close there. Ja, der Rheinfall ist ja der größte Wasserfall von Europa. Er ist 150 Meter breit, ist 23 Meter hoch und vorne am Becken haben wir Tiefen von 13 bis 15 Meter. Im Moment haben wir immer noch recht viel Wasser, um die 470